Hi Leute, wahrscheinlich möchten auch ganz viele das neue Pokémon Unite TFT spielen, aber haben kein Android-Handy, sondern auch ein iPhone. Darum erkläre ich euch jetzt drei einfachen Schritte, wie ihr das runterladen könnt. Schritt 1. Ihr geht auf diese Seite, drückt hier auf den blauen Button und lädt quasi einen Android Shop runter auf euer Telefon. Wenn ihr das runtergeladen habt, anmelden etc., wie es halt ist. Ja, kennt ihr. Dann seid ihr hier. Schritt Nummer 2, WeChat. Ich habe es halt schon auf meinem Telefon gehabt. Dann musste ich mich nur noch quasi hier nochmal anmelden im quasi Android Shop. Ladet ihr auch runter, meldet euch an. Dann, wenn ihr auf mich drückt beim WeChat, habt ihr eine ID, die kopiert ihr raus, weil die braucht ihr später für Pokémon. Um das Pokémon-Spiel zu bekommen, geht ihr hier auf Systeme, Google Chrome, gebt dann das hier ein, ist auch unten verlinkt, den Link, damit ihr grad drauf kommt. Drückt dann hier auf den ganz großen orangen Button. Einmal, gebt dem App auf dem PC ein bisschen Zeit, weil ich habe da drauf gedrückt, weil nichts passiert ist und es ladet es immer noch zweimal runter. Es ladet runter, dann kommt eine Meldung, das Spiel ist runtergeladen worden, die Datei. Dann drückt ihr da drauf auf Öffnen, dann Spiel installieren. Dann, wenn ihr das Spiel installiert habt, solltet ihr das Pokémon haben. Drückt ihr hier wieder drauf, dann kommt mal ein Ladebildschirm, dann kommt noch ein Ladebildschirm mit den Updates, da kommt noch ein Ladebildschirm, wo ihr einmal zustimmen müsst, quasi den AGBs, denke ich, weil es auf Chinesisch ist, keine Ahnung. Dann gibt's einen grünen Button. Ihr drückt auf den grünen Button, das heißt quasi, ihr tut euer WeChat mit dem verknüpfen. Da müsst ihr eben die ID hinterlegen, wo ihr bei WeChat unter mich findet. Gebt dort die ID ein und dann ladet's wieder. Dann schauen wir mal zurück ins Pokémon. Genau hier. Dann seid ihr eigentlich wieder im Pokémon hier schön drin. Und dann fängt halt das Tutorial an. Klickt euch da durch, bla bla bla, weil ihr versteht eh nix, so wie ich. Nachher zum Spielen, wow, super Ton. Hier, oh, ich mach den schönen Ton mal aus. Hier könnt ihr dann das TFT-Spiel spielen, bei dem hier. Ihr müsst halt ein bisschen da überall Zeit dem Spiel geben. Ja, bla bla bla, erklär mir das. Und nachher könnt ihr eigentlich schon TFT spielen. Und Pokémon. Also eigentlich gar nicht schwer für auf dem PC spielen. Keine Ahnung, was das ist. Ihr müsst zuerst halt ein Tutorial machen. Aber ja, ist halt so. Nach dem Tutorial könnt ihr dann richtig spielen. Ich hoffe euch, das Video hat euch weitergeholfen. Wenn ihr Hilfe braucht, schreibt es einfach in die Kommentare. Wenn ihr mir zuschauen möchtet, wie ich das im Stream zocke, folgt mir gerne hier auf YouTube oder auf Twitch. Auf Twitch heiße ich AtiTwitch. Mir fehlt noch ein Follower auf YouTube, dann haben wir die 50 geknackt. Ja. Aktiviert noch die Glocke. Ich danke euch zum Zuschauen und viel Spaß beim Zocken.